Das Jahr ward alt, hat zünner Haar, ist gar nicht sehr gesund, kennt seinen letzten Tag das Jahr, kennt gar die letzte Stunde. Ist viel geschehen, ward viel versäumt, ruht beides unterm Schnee, weiß liegt die Welt, wie hingeträumt, und wehm tut halt weh. Noch wächst der Mond, noch schmilzt er hin, nichts bleibt und nichts vergeht. Ist alles wahn, hat alles Sinn, nützt nichts, dass man's versteht. Und wieder stapft der Nikolaus durch jeden Kindertraum, und wieder blüht in jedem Haus der goldengrüne Baum. Warst auch ein Kind, hast selbst gefühlt, wie Holtkristbäume blühen, hast nun den Weihnachtsmann gespielt und glaubst nicht mehr an ihn. Bald trifft das Jahr der zwölfte Schlag, dann dröhnt das Erz und spricht. Das Jahr kennt seinen letzten Tag, und du kennst deinen nicht. ... ... ... Untertitelung des ZDF, 2020